Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum HP 250G8. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein HP 250G8 komische Geräusche macht, kann das auf ein Problem mit einem internen Bauteil hinweisen, häufig sind es die Lüfter oder die Festplatte. Diese Geräusche entstehen oft durch Ablagerungen oder mechanische Schäden. Wenn du das Problem nicht bald behebst, kann das zu schwerwiegenden Schäden führen, die eine teurere Reparatur nach sich ziehen. Für die Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Pinzette, antistatische Handschuhe und einen neuen Lüfter oder die betroffene Komponente. Beginnen wir mit dem Öffnen des Geräts. Zuerst solltest du sicherstellen, dass das Notebook vom Stromnetz getrennt ist. Lege das Gerät auf eine saubere, flache Oberfläche und entferne die Schrauben auf der Rückseite mit dem Kreuzschlitzschraubendreher. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren. Wenn du alle Schrauben entfernt hast, kannst du vorsichtig die Abdeckung abheben. Jetzt solltest du den Lüfter oder die defekte Komponente sehen. Um den Lüfter zu lokalisieren, suche nach dem Kühlkörper, der mit dem Prozessor verbunden ist. Um den Lüfter zu entfernen, löse die Schrauben, die ihn an Ort und Stelle halten, und trenne vorsichtig die Kabelverbindung. Achte darauf, die Kabel nicht zu beschädigen, da sie für den Betrieb des Geräts wichtig sind. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nimm den neuen Lüfter und setze ihn an die gleiche Stelle, an der der alte war. Schraube ihn fest und verbinde das Kabel wieder. Überprüfe, ob alles richtig sitzt, bevor du die Abdeckung wieder anbringst. Achte darauf, dass du alle Schrauben wieder richtig festziehst, um ein Wackeln zu vermeiden. Zum Schluss schalte das Gerät ein und überprüfe, ob die Geräusche verschwunden sind und alles einwandfrei funktioniert. Um zukünftigen Problemen vorzubeugen, solltest du regelmäßig die Lüfter und die Innenräume deines HP 250G8 reinigen, um Staubansammlungen zu vermeiden. Achte darauf, das Gerät in einer staubfreien Umgebung zu betreiben und es nicht über längere Zeiträume zu überhitzen. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.